Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zu meinem ersten Koch- und Backvideo auf YouTube. Ich freue mich ganz besonders, weil ich auf Instagram mit euch ja immer sehr viele Rezepte teile und die ziemlich gut ankommen, aber in einem Video kann man natürlich alles noch viel schöner und genauer erklären. Ich dachte natürlich, dass ich verschiedene Rezepte mit euch durchgehen will, aber heute fange ich mal an mit Frühstücksideen. Ich habe 3 Rezepte rausgesucht, die ganz unterschiedlich sind. Als erstes will ich mit euch Chia-Pudding machen, das kann man super vorbereiten, auch schon abends. Dann habe ich ein herzhaftes Rezept für euch und als letztes habe ich ein Rezept, was ihr super mitnehmen könnt. Also von daher ist für jeden etwas dabei. Ganz viel Spaß beim Anschauen. Als erstes möchte ich mit euch heute Chia-Pudding zubereiten. Zunächst braucht ihr etwas Milch. Ich verwende heute fettarme Milch, aber ihr könnt natürlich auch vegane Milch, wie zum Beispiel Sojamilch oder Kokosnussmilch verwenden. 200 Milliliter brauchen wir insgesamt. Das messt ihr am besten ab, damit es auch genau stimmt. Ich gieße das jetzt in so ein kleines Gläschen. Ihr könnt natürlich auch eine Schale oder sonstiges verwenden, aber ich finde, in so einem Glas sieht es doch einfach viel schöner aus. Dann braucht ihr noch etwas Süßungsmittel. Ich benutze am liebsten flüssiges Natren, aber ihr könnt natürlich auch Stevia, Honig oder Braunzucker verwenden. Das geht alles. Wenn ihr flüssiges Natren verwendet, empfehle ich euch ca. 1 bis 2 kleine Spritzer. Das reicht schon. So, und als nächstes benötigt ihr natürlich Chiasamen. Ich kaufe die immer bei Amazon, da bezahlt man für 1 Kilo nur 13 € oder so, also das ist wirklich sehr günstig. Und dann fülle ich sie immer in so eine Metalldose ab, da kann man das ein bisschen besser portionieren später. Davon verwenden wir jetzt 3 gehäufte Esslöffel und die gebe ich in das Gläschen. Jetzt habe ich einen Trick für euch, und zwar, wenn ihr so einen Milchaufschäumer verwendet, den bekommt ihr ganz günstig bei Amazon oder Chibo oder Edusho, dann geht das Umrühren viel, viel leichter, als wenn ihr das mit einem Löffel macht. Und ganz wichtig ist auch noch, also dass wir nicht jetzt nur umrühren, sondern in der ersten Stunde, dass man auch so ungefähr 3-mal oder so umrührt, dass sich unten keine Chiasamen am Boden absammeln. Chia-Pudding hat den Vorteil, dass es sehr viele Omega-3-Fettsäuren enthält, die wirklich super wichtig sind und deutlich mehr als Lachs zum Beispiel. Ich rühre es jetzt nochmal um und dann stelle ich es über Nacht in den Kühlschrank. Das ist am besten, wenn ihr das abends zubereitet fürs Frühstück. Ansonsten reichen auch 2 bis 3 Stunden. Und dann sieht er so aus. Also gar nicht mehr so flüssig wie vorher, sondern eine richtig schöne puddingartige Konsistenz. Und schmeckt einfach hervorragend. Also so seht ihr das. Das ist wirklich richtig lecker für all die Leute, die es noch nicht probiert haben. Was ihr nun noch machen könnt, ist, dass ihr den Chia-Pudding ein bisschen aufpimpt sozusagen. Also da könnt ihr zum Beispiel Vanillearoma verwenden oder was ich sehr gerne mag, sind Kakaonips. Das sind zuckerfreie Schokostückchen, die schmecken ganz besonders in Chia-Pudding. Und für die Schokofans ist auch sehr lecker, wenn man ein bisschen Kakaopulver reingibt, so ungefähr 2 Esslöffel. Ihr müsst nur darauf achten, dass es ungezuckerter Kakao ist, also den bekommt ihr in der Backabteilung und nicht gezuckerten Kakao, den man ganz häufig bekommt, wie zum Beispiel Nesquik. Ja, und was auch sehr, sehr lecker ist, ist, wenn man einfach ein bisschen Obst drauf macht. Also ich esse morgens zum Frühstück immer Obst und auf Chia-Pudding finde ich das ganz besonders lecker. Und irgendwie sieht das ja auch richtig schön aus und ist ein bisschen Deko am Frühstückstisch. Also guten Appetit! So, und dann geht es jetzt weiter zu unserer zweiten Frühstücksidee. Und jetzt habe ich für euch eine herzhafte Frühstücksidee. Und zwar wollte ich heute mit euch pikante Frühstücksmuffins machen. Die sind wirklich richtig, richtig lecker und gerade für Leute geeignet, die es morgens lieber herzhaft mögen. Wir fangen an, indem ihr 6 Scheiben Toastbrot herausholt. Ich habe hier Vollkorntoast verwendet. Auch den mit den größeren Scheiben, der eignet sich etwas besser. Was
Was ihr jetzt macht mit den 6 Toasts, ist, dass ihr sie so flach wie möglich ausrollt. Ich verwende dazu ein Nudeleisen, das eignet sich eigentlich am besten. Also wie gesagt, schön flach ausrollen. Und so sieht es dann aus, wenn der Toast richtig schön flach ausgerollt wurde. Ich bestreiche es jetzt von einer Seite mit etwas Butter, das verhindert später das Ankleben an der Muffinform. Ihr könnt natürlich auch Margarine verwenden oder Öl, das ist euch vollkommen überlassen. Es gibt Leute, die schneiden das jetzt noch rund aus, aber ich finde das etwas Verschwendung und deswegen lasse ich das einfach so. Ich drücke das jetzt so in die Muffinform herein. Das sieht am Ende dann so ein bisschen aus wie Blumen. Und das mache ich jetzt mit den anderen Toasts auch. So sieht das in der Zwischenzeit aus. Als nächstes geben wir in jede dieser Förmchen ein Ei herein. Ihr könnt natürlich auch nur das Eiweiß verwenden für Leute, die abnehmen wollen, aber mit Eigelb schmeckt das natürlich besonders gut. Das gebt ihr so einfach dort rein, in jede einzelne Muffinform. Zum Würzen verwende ich jetzt einfach etwas Salz und Pfeffer, aber ihr könnt es natürlich würzen mit anderen Sachen, ganz wie ihr das gerne habt. Ich möchte heute gerne Schinken- und Lachsmuffins machen, deswegen gebe ich jetzt noch etwas Lachs und Schinken dazu. Aber ihr könnt natürlich auch Käse verwenden oder euer Lieblingsbelag. Und so sehen die Muffins jetzt erstmal aus. Wir stellen die jetzt in den Backofen bei 180 Grad circa 10 bis 15 Minuten. Ich verwende am liebsten Umluft und die Zeit ist abhängig davon, wie ihr die Eier gerne hättet. Also manche mögen ja lieber hart gekochte Eier, manche lieber etwas weicher. Das könnt ihr zwischendrin einfach mal kontrollieren. Also ab in den Backofen. Und so sehen die aus, wenn sie richtig schön gebacken wurden. Also wirklich total knusprig von außen, noch ein bisschen weich von innen. Ich habe noch etwas Parmesan bei den Schinkenmuffins dazu gegeben und die sind einfach köstlich. Als letztes habe ich für euch noch ein ganz cooles Rezept und zwar vegane Frühstückskekse. Das Tolle ist, ihr braucht nur 2 Zutaten und ihr könnt das super vorbereiten. Also wenn ihr zum Beispiel wenig Zeit morgens habt, dann macht das einfach am Abend vorher und nehmt es mit auf die Arbeit oder zur Schule und dann habt ihr ein ganz, ganz nahrhaftes und gesundes Frühstück. Also wir brauchen wie gesagt 2 Zutaten, eine Banane und dann noch eine halbe bis dreiviertel Tasse kernige Haferflocken. Was ihr auch machen könnt, ist, dass ihr einen Teil der kernigen Haferflocken durch diese Hafer-Crunchies austauscht. Ich verwende die von Vitalis in weniger süß und die sind wirklich total lecker und dadurch werden die Kekse noch ein bisschen knuspriger. Als erstes nehme ich jetzt meine Banane und zermansche die, indem ich sie in einen Mixer gebe. Ihr könnt es auch per Hand machen, aber mit einem Mixer wird das alles ein bisschen feiner.
Ich verwende am liebsten den Mr. Magic, mit dem bin ich super happy. Ich habe den schon seit einigen Jahren. Der war auch echt günstig. Ich glaube 20 € kostet der im Rossmann Online-Shop und der ist einfach genial, weil er wenig Platz wegnimmt und Eis und alle Sachen super zerkleinert. Also perfekt. Jetzt haben wir eine richtig schöne feine Masse. Das ist auch gar nicht schlimm, wenn da noch so ein bisschen Bananenstücke drin sind. Die könnt ihr dann einfach mit dem Löffel oder der Gabel noch ein bisschen zermanschen und das ist dann gar kein Problem. Was wir jetzt als nächstes machen, also so sieht das aus, ist, dass wir die Haferflocken nach und nach dazugeben. Also ihr könnt entscheiden, ob ihr lieber so ein bisschen softere Kekse wollt oder festere. Je mehr Haferflocken drin sind, desto fester werden die Kekse später. Also das ist ganz nach eurem Geschmack. Und die Menge könnt ihr so ein bisschen adjustieren, je nachdem, wie fest ihr die Kekse haben wollt. Also wenn ihr eher festere Kekse haben wollt, dann gebt ihr einfach ein bisschen mehr Haferflocken dazu. Und wenn ihr die Kekse lieber ein bisschen softer mögt, dann behaltet ihr noch etwas zurück von den Haferflocken. Ich habe jetzt fast die ganze 3/4 Tasse verwendet, weil ich das lieber ein bisschen fester mag. Was man auch machen kann, ist, dass man die Kekse noch so ein bisschen verfeinert. Also ihr könnt da zum Beispiel Zimt nehmen. Was ich sehr mag, sind diese Kakaonips, die ich euch vorhin schon gezeigt habe. Dann werden das so Chocolate Chip Cookies. Ihr könnt natürlich auch Rosinen nehmen oder einfach, was ihr gerne verwendet. Also da ist die Freiheit grenzenlos. Als nächstes machen wir jetzt so kleine Tropfen auf das Backpapier. Also natürlich könnt ihr euch da auch aussuchen, wie groß ihr die Kekse haben wollt. Und dementsprechend gebt ihr die einfach auf das Backpapier. Ich mache jetzt 2 ganz normale Cookies und dann werde ich ein Chocolate Chip Cookie machen. Und jetzt gebe ich ein bisschen von den Kakaonips dazu und dann wird das ein gesunder Chocolate Chip Cookie. Und die sind wirklich sowas von lecker. Wie ihr seht, wären das so etwa 3 Kekse, aber ihr könnt natürlich auch die doppelte Menge verwenden und ein bisschen auf Vorrat backen. Also die lagern sich wunderbar. Ich würde sie im Kühlschrank aufbewahren, aber ansonsten könnt ihr die wirklich bis zu einer Woche oder so aufbewahren, wobei die sich wahrscheinlich sowieso nicht so lange halten werden. Jetzt stecke ich die in den Backofen bei 180 Grad, circa 10 bis 15 Minuten. Ihr seht es, wenn die oben so ein bisschen goldbraun sind, dann sind die perfekt eigentlich. Also danach könnt ihr schauen. Die Zutaten für die Rezepte, die ich euch heute vorgestellt habe, findet ihr alle nochmal in der Infobox. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, könnt ihr mich natürlich immer auf Instagram oder per E-Mail kontaktieren. Und ansonsten wünsche ich euch super viel Spaß beim Kochen und Backen. Noch mehr gesunde und leckere Rezepte findet ihr in meinem gesunden Kochbuch Clean and Creative Cooking. Es enthält 196 Rezepte insgesamt. Ihr findet die Links dazu auch in der Infobox. Ganz viel Spaß damit!